Beautiful, ich muss den Film nochmal machen, weil es war sehr wunderbar eingestellt. Oh my gosh, you're so pretty. Oh my gosh, how can you be so beautiful? How can she be such a beautiful young Tang? So, heute hat der Fili Geburtstag. Und wir haben gegrillt, jetzt ist das noch ein bisschen im Ofen. Und ich wollte ja mal, guck mal wie schön schon wieder, drüben sitzen die Okis, die sind nett. Ich wollte ja mal den Nima grüßen ganz herzlich, ne, guten Tag, Schnee. Ich hoffe, es geht gut. Uns geht's gut. Mein schönes Zimmer. Ivan, Ivan. I miss you so much. Warum rufst du mich nicht mehr an? Was soll das? Das ist doch echt nicht okay. Dass das mich funktioniere tut. Wir haben leider überhaupt keine gute Musik, es ist grauenhaft. Also nicht auf der CD. Wir haben wieder zu machen. Denn wir müssen es wieder machen, denn es war f***ed up der ersten Mal. Happy Birthday, Fili. Will du sagen Happy Birthday, Fili? Happy Birthday. Mosey! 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 Hey! Hey! One time! Look at him, he don't even look at me. Mosey! One time! One time! One time! What you doing? Beef! Eww! Mosey! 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 Und die Jungs! Sind schon wieder draußen! Weil die Miley's hatte gesagt, sie wollten gern mal die Jungs sehen, aber... Das sieht schlecht aus. Ich guck mal gerade raus. Ne, keine Jungs, weit und breit, sind nicht hier. Die sind draußen an diesem herrlichen, sonnigen, wunderbaren Sonntag. Der 6. November. Wir feiern Philly's Birthday. Da haben wir aufgehängt Happy Birthday. Sag was, dieser will nicht gefühlt werden. Ich film ihn jetzt einfach. Was? Hallo. You don't like it? Hi. Okay. Uff, mir ist jetzt heiß, weil ich jetzt einmal hier eine Runde gelaufen bin. Ich mache es wieder auf das nächste Mal. Ich filme mal wieder was anderes. Ich finde unseren Blick geil. Guck mal, hänge ich so Wäsche auf? Gucke ich so. Ist cool, oder? Ich freue mich da immer. Immer wieder aufs Neue. Da freue ich mich und denke, oh, wie schön es ist, Wäsche aufzuhängen. Mit so einer schönen, mit so einer schönen Aussicht. So, mal gucken. Da ist das Fleisch. Wir haben uns hier bald die Bude abgefackelt. Wir hatten eben den Grill an. Dann haben die den irgendwie zugemacht. Es hat sowas von gequalmt. Also, unser Feuermelder ist offensichtlich kaputt, weil der hat nicht Alarm geschlagen. Also, irgendwas stimmt dann da nicht. Müsste ich vielleicht auch mal nachschneiden. Mh, lecker. Guck mal. Lecker, lecker. Potato Salad. Und guck mal, da hat die Lisa so einen süßen Kuchen gebacken. Und hier noch so einen ganz niedlichen. Ja. Und hier haben wir noch frischen Salat. Das kriege ich jetzt nicht auf. Lecker. Lecker, schmecker, schmecker, schmecker. Die Musik ist grauenhaft. Das ist eine CD von der Lisa. Das ist immer so ein bisschen... Schleim, Schleim. Ja, Ivan, also ich kann dir nur sagen, ja, ich vermisse dich sehr. Ich will, dass du mich anrufst. Ich hab dir so viel zu erzählen, das kann ich dir aber jetzt doch nicht so nicht erzählen. Das muss ich dir privat am Telefon erzählen. So viel. Guck mal, der Peter. Teddy. Peter, Peter, Peter. Hallöchen. Sag mal Hallo zu meiner Ivan. Peter. Schönster Peter der Welt. Guck mal, wer dann kommt. Peter. Look. Dann kommt es natürlich, ne? Wenn ich Peter rufe, kommt das hier. Ja, immer, ne? Wenn man den Peter ruft, dann kommt die Lulu. Oh, Peter, mein Schad. Du schönster. Du schönster. Du schönster Peter auf der Welt. Guck mal, da ist die Lulu. Sag mal Hallo. Hallöchen. Die haben sich lieb, die zwei. Da ist Peters Crockenfutter. Er will eigentlich Nassfutter, aber er meckert gar nicht. Das gebe ich ihm später. Das hatten wir hier am Hals. Was ist das? Ich dachte, ne Zecke. Ne, ist aber nicht. Keine Zecke. Nur ein bisschen Dreck. Der kleine, süße Peter, Peter, Peter. Und mein Neidhammel. Mein kleines Neidhammel, Lulu. Oh. Der Möse freut sich. Die Musik ist grauenhaft. Ich muss mal hier durchgehen. Das ist nur so eine Musik, Lisa. Was? Hey Lulu, darfst du denn aufs Bett? Hinter meinem Rücken. Hinter meinem Rücken. So. Ich glaube jetzt reicht. I'm never gonna let you go, Ivan. Ich mach jetzt aus. Aloha.